Hi! Auf meiner Suche nach tollen Kinderliedern bin ich auf ein Gemüselied gestoßen. Ja, ihr habt richtig gehört, ein Gemüselied. Geschrieben hat das die Frau Lisa Wittmann und das Lied heißt schlicht und einfach Gemüseball. Und wie das geht, das hört ihr jetzt von mir. Gestern Abend auf dem Ball tanzte Herr von Zwiebeln mit der Frau von Petersilien. Ach, das war nicht übel. Die Prinzessin Sellerie tanzte fein und schicklich mit dem Prinzen Rosenkohl. Ach, was war sie glücklich. Der Baron von Kopfsalat tanzte leicht und herzlich mit der Frau von Sauerkraut, doch die Blinte schmerzlich. Ritterkürbis groß und schwer trat oft auf die Zehen, doch die Gräfinpaprika ließ ihn einfach stehen. Lalalalalalalala Oben tanzt im Tango-Schritt vornehmt das Gemüse und entschwingen die Kartoffeln fröhlich ihre Füße. Oben? Oben? Vielen Dank.